Moin, ich bin Tillmann von der Radelbande hier auf der Eurobike 2023. Auf dieser Messe gibt es wahnsinnig viel zu sehen und ich werde gleich reingehen und euch die Neuigkeiten und spannenden Räder aus dem Bereich der Family Bikes und der privaten Cargo Bikes mal zeigen. Und präsentiert wird es dieses Jahr von It's My Bike, dem innovativen GPS-Tracker für euer Fahrrad, und mehr dazu sage ich euch später. Jetzt gehen wir aber erstmal rein. Durch das geringe Gewicht lässt man auch den ein oder anderen Rennradfahrer hinter sich. Kettler ist zurück, sagen sie zumindest selber. Dieses Fahrrad ist nicht kaputt. So etwas Ähnliches habe ich doch irgendwo schon mal gesehen. Lassen sich ganz einfach. Siehst du, falsch rum gemacht. Das räumt das hinten hier natürlich um einiges auf. Schön hier Pringles für die Ernährung unterwegs. Jetzt bin ich bei Bergamont und Bergamont ist ja bekannt sowohl für seine Gravel-Bikes als auch für seine E-Bikes und seine Cargo-Bikes, und sie haben hier einige Updates. Auf der einen Seite ist hier das e-Cargoville LT. Das hatte ich euch im letzten Jahr gezeigt. Das hat jetzt ein Update bekommen, hat jetzt das smarte System. Hier oben könnt ihr das neue Purion-Display von Bosch sehen. Einen verstellbaren Vorbau wieder. Der Akku ist jetzt von hier unten nach hier hinten gewandert, kommt in der Expert-Variante auch mit dem größten Bosch-Akku hier hinten dran. Und hier gibt es wieder einige Verschraubungspunkte. Ich weiß nicht, ob man da auch einen zweiten Akku noch dran setzen kann für möglichst große Reichweite, aber auf jeden Fall eine sehr schöne Farbe. Hier sehen wir Tan-Wall-Reifen, also das Ganze sieht dann insgesamt sehr klassisch aus. Was noch neu ist hier bei Bergamont, ist die neue Box fürs LJ, also fürs Long John. Sie hatten ja vorher die Bambus-Box und jetzt kommen sie hier mit einer EPP-Box auf den Markt. Ein klassisches Prinzip, hier oben ein Alurahmen, der sich einmal rumzieht, dann hier noch ein Prototyp mit dem gefrästen Material, aber dann natürlich auch neue Sitze hier, schön ausgeformt mit kleinen Kopfstützen, das gefällt mir gut. Einem gut aussehenden Gurt, die Kinder sitzen relativ niedrig in der Box, und hier ist dann auch ein neues Regencover, damit die Kinder eben gut geschützt sind. Aber apropos Regencover. Denn das hier ist ein echter Hingucker. Das e-Cargoville Roofbike-Konzept. Das hat hier einen festen Rahmen und ein komplettes Dach, nicht nur für die Kinder, sondern eben auch für die Person, die auf dem Sattel sitzt, und eröffnet ganz, ganz neue Möglichkeiten, zumindest einigermaßen regen- und windgeschützt durch die Gegend zu fahren. Baut natürlich relativ hoch auf, aber wenn ich da drauf sitze, dann passe ich gerade so mal drunter. Also das ist in echt gar nicht so hoch, wie es jetzt hier in dieser Ansicht aussieht. Aber auf jeden Fall eine sehr, sehr interessante Idee. Hier haben wir einen Alurahmen, der sich von hier unten dann einmal komplett herumzieht. Hier ist das Ganze, finde ich, schön geformt mit dieser Y-Form. Das Dach lässt sich auch abnehmen, wenn man mal Cabrio fahren möchte. Ist hier mit einem Scheibenwischer ausgestattet. Und hier mit einer Belüftung, damit eben man auch, damit die Scheibe beschlagsfrei bleibt. Und hier ist natürlich dann richtig viel Platz vorne in dieser Box drin. Also eine sehr interessante Geschichte, ein sehr interessantes Konzept von Bergamont. Hier jetzt bei KTM, und die KTM Multimodelle, Machina Multi, um genau zu sein, sollten den meisten schon ein Begriff sein. Die gibt es schon seit ein paar Jahren auf dem Markt und haben ein paar spannende Features wie diese extra Tasche hier vorne im Rahmen, und sind halt sehr stark für den Transport von kleineren Dingen ausgelegt, von Taschen, und bieten hier einen Platz für einen Kindersitz. Und hier kann man nochmal sehen, was das Rad so ausmacht. Noch so eine spezielle Gepäckträgerlösung mit richtig breiten Boards unten. Aber dieses Jahr zeigen sie auch noch eine verlängerte Version dieses Fahrrads. Hier könnt ihr sehen, hier ist ein richtig langer Gepäckträger mit Platz für 2 Kindersitze, mit Platz hier für so ein Fahrradträger, für ein zugegebenermaßen sehr kleines Fahrrad und richtig großen Taschen. Das Multi-CX, so nennen sie das, kommt hier auch mit dem smarten System, und sie haben ziemlich coole Zubehöre noch, wie diese Tasche, die hier perfekt reinpasst, die viel Platz bietet. Und hier kann man auch mal sehen, wie viele Möglichkeiten man mit diesem Bike hat. Ja, also KTM macht weiter mit ihrer Linie, diese Longtails auszubauen. Bisher mit so einem kompakten Mid-Tail-Cargo-Bike, jetzt auch dann mit einem richtig schweren, größeren Longtail. Ein neuer Anbieter ist Diavelo, und hinter dem etwas martialischen Logo verbirgt sich
ein Anbieter für Longtail Cargo Bikes. Hier ist das etwas kürzere Modell. Wir haben hier 24 Zoll vorne, 20 Zoll hinten und das Besondere ist, dieser Rahmen ist kein ein großes Stück, sondern es ist aus vielen Teilen zusammengeschraubt. Das ist natürlich super, weil es gibt erstmal eine sehr eigenständige Optik. Auf der anderen Seite lassen sich aber zum Beispiel auch 3 verschiedene Motoren hier integrieren. Einmal hier der Bafang, ein Bosch-Motor und auch ein Shimano-Motor. Wir haben hier die Möglichkeit eines Riemens und wenn irgendwelche Teile natürlich irgendwie mal kaputt gehen sollten, dann lassen die sich relativ einfach durch neue Teile ersetzen. Es gibt, wie man hier sieht, verschiedene Aufbauten. Einmal mit so einem richtig großen Sitz für Erwachsene hinten drauf, dann für Kleinkinder allerdings auch die Möglichkeit, 2 Kindersitze hinten drauf zu montieren, einen kleinen Korb und hier sehen wir jetzt auch die verlängerte Version ihres Longtails. Und hier dann auch nochmal die Möglichkeit, das in einer anderen Farbe zu haben und hier hinten, ja, da passt richtig was drauf, ne? Also hier ein schönes neues Konzept, das mit dieser geschraubten Rahmengeschichte habe ich so bisher auch noch nicht gesehen. Hier kommt dann auch die Mobi 34 zum Einsatz, gute Magura Bremsen. Also das muss man wirklich sagen, die Anbieter wissen mittlerweile ganz genau, was wirklich wichtig ist. Und das sind auf der einen Seite starke Motoren, auf der anderen Seite gute Bremsen, damit eben gerade Leute, die bisher noch nicht so viel Fahrraderfahrung haben, Auch aufs Rad steigen. Rixel hat man schon mal gehört und die machen so eine Art Rebranding auf der Eurobike 2023 und haben ein Longtail Cargo Bike. Aber nicht nur eins, die anderen zeige ich euch später, aber die finde ich ziemlich cool. Erstmal haben die ja eine schöne Farbe, eine ziemlich eigenständige Optik. Hier 22 Zoll Felgen mit richtig dicken V-Tire-Reifen in 3,5 Zoll. Also das dürfte auf der einen Seite ganz gut sein für auch den ein oder anderen Offroad-Einsatz, auf der anderen Seite aber auch viel Komfort bieten. Und hier stellen sie das jetzt aus mit 3 Kindersitzen, also 4 Leute auf einem Rad, hält also offenbar einiges aus. Dann hier so ein ganz lustige Details, diese Footpacks, die, wo ich nicht weiß, wie die funktionieren, wie die sich hier rausklappen lassen. Aber dann auch hier natürlich komplett gekapselt, damit nichts in die Speichen gerät während der Fahrt. Und das hier mit der Fahne finde ich auch ein süßes Detail, bekannt von den Kinderanhängern. Ja, 2 Thule-Kindersitze hinten drauf, einer vorne und dann gibt es hier mehrere Korbmöglichkeiten, mehrere Frontgepäckträger. Und das Ganze ist elektrisch und das Ganze kommt für 3.099 € UVP. Und das ist für sowas wirklich außergewöhnlich günstig. Hier dann mit einem im Rahmen integrierten Akku und einem Hecknarbenmotor, der sich jetzt hier natürlich in der hinteren Narbe befindet. Und dann gibt es noch ein paar weitere Modelle. Hier ein etwas größeres, das seht ihr hier vorne dann auch nochmal. Und das Longtail mit den 22 Zoll Rädern gibt es auch noch so als eine Art Shorttail oder Midtail Cargo Bike. Ebenfalls mit dem Rahmen integrierten Akku, Hecknarbenmotor, diesen Footpacks und so einem Bügel hier hinten drauf. Und dieser Bügel und der Sitz sind auch im Standardpaket immer mit drin. Das ist natürlich wieder ebenfalls spannend. Dann hat man gleich die ganze Möglichkeit, um alles, was man damit machen möchte, auch gleich zu machen. Auch solche Details hier finde ich echt schick. Und dann hier wiederum der Akku und dann noch ein weiterer Frontgepäckträger und da nochmal ein anderer. Also wirklich viele Möglichkeiten, die man hier bei diesen kleinen, günstigen Rädern haben kann. Und das hier, das kürzere, gibt es für 2.799 €. Also preislich echt attraktiv für ein Longtail Cargo Bike, das einiges ab kann. Finde ich ziemlich cool. Ja gut, ich sage noch ein bisschen mehr dazu. Also zumindest das, was ich hier irgendwie erkennen kann. Das hier ist ein Fahrradkonzept, und zwar von Pegasus. Ein sehr, sehr interessanter Rahmen, lässt sich offenbar modular ausstatten für alles, was man irgendwie braucht. Dann lässt sich hier der Sattel natürlich in der Höhe verstellen, der Lenker lässt sich hier in der Neigung verstellen, sodass kleine und große Leute darauf gut sitzen könnten. Und wir haben hier, also zumindest in diesem Konzept, einen kettenlosen Antrieb. Das Ganze nennt sich dann Bio-Hybrid, zumindest war das, glaube ich, mal die Markenbezeichnung für ein solches System. Also ein System, wo hier vorne einfach nur in einen Generator getreten wird und dann gibt es keine Kette und keinen physischen Antrieb, der nach hinten geht, sondern einfach nur eine Verbindung, eine elektrische Verbindung, die dann hier hinten einen Narbenmotor antreibt. Das ist natürlich ein sehr sauberes System, ein sehr verschleißarmes System. Das einzige Problem ist, wenn der Akku leer ist, dann kann man das Ding nur noch schieben.
Aber trotzdem, was meint ihr? Ist das die Zukunft des Fahrraddesigns? Schreibt es mal in die Kommentare. Bei Thule sind wir jetzt und Thule hat einen Anhänger, der irgendwie genauso auf den ersten Blick aussieht wie die Thule-Anhänger bisher, aber einige neue Details hat. Auf der einen Seite sind jetzt diese Räder hier nicht mehr oben eingesteckt, sondern lassen sich ganz einfach, siehst du, falsch rum gemacht, hier lösen, einmal drehen und dann wieder festschneiden. So, also kein Rumhantieren mehr mit Teilen, die dann auch verloren gehen können. Das ist natürlich ziemlich cool. Dann gibt es hier eine neue Deichsel, die ist hier auf dieser Seite einfach mit einem Schlüssel festschließbar. Und auch auf dieser Seite gibt es eine neue Anhängerkupplung, die sich ebenfalls anschließen lässt. Also euer teurer Thule-Anhänger, der steht dann nicht mehr einfach so rum und muss noch irgendwie zusätzlich gesichert werden, sondern ist einfach hier über diese Deichsel mit dem Fahrrad dann verbunden. Da gibt es hier noch eine Möglichkeit, auch bei dem zweisitzigen Kinderanhänger ein Kind einfach in die Mitte zu setzen mit diesem Sitz. Das war bisher nicht möglich. Und ansonsten auch noch einige weitere kleine Details. Die Federung, die sich verstellen lässt, das war schon beim letzten Modell so, wurde hier aber nochmal verbessert. Und hier bei dem Cherio Sport gibt es jetzt eine Lightbar. Die ist richtig schön hell. Die strahlt nach hinten ab und ist natürlich ein richtiger Hingucker. Und auch hier, diese Tasche ist nochmal eine ganze Ecke größer geworden und so groß, wie Thule sie eben machen kann. Aber der Cherio Sport ist nicht der einzige, der sich geändert hat, sondern auch der Cherio Cross hat jetzt auch ein paar neue Farben. Gibt es jetzt noch einen neuen Organizer, wo man das Handy reintun kann und eine Buddel. Und hier seht ihr dann auch die beiden Kindersitze nebeneinander verbaut. Und die Eigenschaften, die vorher bei den Thule Cherio Anhängern gut waren, die sind hier weiterhin gut, wurde aber einfach nochmal eine Runde verbessert. Und wir kriegen jetzt nochmal gezeigt, wie sich diese Kupplung jetzt ranstecken lässt, weil das ist super einfach und klack. Und so lässt sich sie auch wieder lösen. Also auch das Profil von der Anhängerkupplung am Fahrrad ist sehr schmal, das ragt nicht weit raus, sondern kann dann einfach festgeschnallt werden und dann angeschlossen werden. Ja, und das sind dann die Farben, die neuen Farben und die Materialien hier bei den Anhängern. Und das sind die neuen Anhänger bei Thule. Der Sponsor dieses Videos ist It's My Bike und It's My Bike bietet einen GPS-Tracker an mit besonderen Funktionen. Wenn ihr ein hochwertiges E-Bike oder E-Cargo-Bike habt, dann ist das leider auch immer ein Anzugspunkt für Diebe. Denn diese Räder sind teuer und sie werden sehr gerne geklaut, besonders dann, wenn ihr sie eben nicht überdacht oder abgeschlossen abstellen könnt. Und das ist bei E-Cargo-Bikes ja häufiger das Problem. Deswegen ist ein Tracker definitiv lohnenswert. Und der von It's My Bike, der hat nicht nur die IoT-Technologie, mit dem ihr euer Fahrrad auch in anderen Kellern wieder aufspüren könnt. Er hat nicht nur einen Bewegungsalarm, der euch benachrichtigt, wenn euer Fahrrad bewegt wird, und er kann euch nicht nur Statistiken anzeigen, sodass ihr über das ganze Jahr sehen könnt, wie viel CO2 ihr eingespart habt im Vergleich zum Auto zum Beispiel oder wie viele Kilometer ihr gefahren seid, sondern, und das unterscheidet den Tracker von It's My Bike von allen anderen, It's My Bike kümmert sich mit der Polizei darum, dass ihr euer Bike wiederbekommt. Denn sie haben ein eigenes Bike-Hunter-Team und die Erfolgsquote ist wirklich hoch. Und es ist deutlich besser, das eigene Bike wiederzubekommen, als dann teilweise monatelang auf ein neues E-Fahrrad oder E-Lastenrad zu warten. Ich bin Sebastian Stoll vom It's My Bike Bike-Hunter-Team und das machen wir wirklich. Ich habe zum Beispiel letztens in Berlin einen ganzen Zugcontainer mit 40 Rädern gefunden, weil ein Rad mit einem Tracker von uns drin war. Deswegen geht mal unten in den Link in der Videobeschreibung auf die Seite von It's My Bike. Dort findet ihr das komplette Händlernetz und informiert euch über die Vorteile vom It's My Bike Tracker. Und ich sage vielen Dank an It's My Bike für den Support der Radelbande, für den Support dieser Videos von der Eurobike 2023. Und jetzt geht's weiter um Lastenräder. Jetzt bin ich hier bei Rough Cycles und ich habe vor 2 Jahren bei Rough Cycles schon mal ein Video gemacht und sie haben jetzt etwas sehr Neues, nämlich ihr Cargo Buddy. Das ist wohl relativ kurz vor der Eurobike fertig geworden und ist deren erstes echtes Lastenrad. Hier ein Long John mit der eindeutigen Ähnlichkeit zum Little Buddy. Also der komplette hintere Rahmenteil ist im Grunde Little Buddy. Aber dieses Bike hier hat einige ganz coole Details. Erstmal natürlich klassisches Konzept hier, die dicken Reifen, die man von Rough Cycles kennt. Und dann auch diese lange Sitzbank. Und diese lange Sitzbank hat noch einen Vorteil, weil hier
sind so kleine Fußstützen, wo man dann einfach das Kind hier vorne mit draufsetzen kann und man selber sitzt ganz entspannt hier hinten auf dem Sattel. Das finde ich ziemlich cool. Wie alle Rough Cycles ausgestattet hier mit einem Bosch Mittelmotor. Hier in dieser Prototypenversion noch mit dem alten System, einer Kettenschaltung und ja, insgesamt ein kompaktes Fahrrad, aber mit einer sehr coolen Formsprache. Und hier ist natürlich dann noch richtig viel Platz für Taschen und alles Mögliche. Also das gefällt mir schon mal echt ganz gut. Ich bin mal gespannt, wie es fährt. Und dann haben sie aber auch natürlich noch ihre ganzen anderen Modelle. Das Little Buddy, das erfolgreichste und beliebteste Rad von Rough Cycles momentan. Aber das hier hinten, das Biggie, das finde ich auch echt interessant. Das ist eher für große Leute gedacht, also so für mich. Hat aber auch ganz viele Möglichkeiten, um Taschen und so zu montieren. Hier einen großen Frontgepäckträger, hier eine große Tasche in der Mitte, hier so 2 Packtaschen. Also das Rough Cycles für den Fahrradcommuter. Und natürlich, da werden Ergonomie-Experten werden da jetzt Tränen in den Augen haben. Aber dadurch, dass hier diese kräftigen Bosch-Motoren verbaut sind, kann man hier einfach ganz entspannt sitzen, bisschen die Beine bewegen und den Motor den Rest machen lassen. Also Rough Cycles wird so ein bisschen erwachsen, bekommt so mit so ein bisschen erwachseneren Rädern raus, aber ihre Wurzeln vergessen sie natürlich nicht. Und hier der Ruffian, der Cruiser, mit dem das alles angefangen hat, der ist natürlich auch wieder am Stand vertreten. Aber insgesamt echt coole Konzepte und ich bin mal gespannt, ob und wann wir das Cargo Buddy bei der Radelbande mal sehen werden. Ich bin gerade bei Alvenson Smart Urban Mobility Solutions and Transportation und sie haben nichts weniger als ein faltbares Long John auf ihrem Stand, das Urbanox. Und das habe ich euch schon ein paar Mal auf dem Kanal gezeigt, habe ein paar Mal drüber gesprochen und hier ist es jetzt auf der Eurobike tatsächlich zu sehen im sehr seriennahen Zustand. Wir haben hier ein faltbares Long John und wenn es ausgefaltet ist, dann bietet es wirklich eine große Ladefläche, einiges an Kapazität, hat hier einen Shimano EP8 Motor drin, eine Shimano Nexus 5E Nabel, ein Riemen, Shimano Vierkolbenbremsen, also wirklich alles, was man von einem Lastenrad auch erwartet und dann noch so schöne Details wie diese sehr hochwertigen klappbaren Pedale von bei Schulz, die auch sehr gut zu diesem gesamten Anspruch des Fahrrads passen, den Speedlifter ebenfalls von bei Schulz, den Shimano Akku. Also das hier ist ein echtes Cargo-Bike, ein echtes Long John, das sich dann aber, falls man es mal irgendwie mitnehmen muss oder falls man nicht so viel Platz hat zum Abstellen, auch einfach zusammenfalten lässt und dann auch dank dieser Rollen einfach schieben lässt. Also hier wird noch ein bisschen dran gearbeitet, aber hier auf der Rückseite sehen wir dann auch mal, wo die Reise dahin gehen soll in Sachen Familientransport, dass wir so ein kleines Regenverdeck haben, eine Sitzbank, wo 2 Kinder Platz finden können und vorne trotzdem noch ganz gut Platz haben für die Beine. Und das Ganze ist modular aufgebaut, also man kann auch hier vorne was anderes draufbauen, wie diese klappbare Tasche hier, beziehungsweise den Kindersitz, der lässt sich auch einfach ausbauen. Und das ist ein ziemlich cooles Konzept. Gerade im Bereich der Räder, die sich verwandeln lassen und klein abstellen lassen, hat das Alvenson Urbanox wirklich einige coole Ideen. Und ich weiß auch, dass Sahabi noch an einigen weiteren Ideen arbeitet. Nicht wahr? Das stimmt. Kettler ist zurück, sagen sie zumindest selber. Hier auch mit einem großen Ding, dem neuen P-Cargo FS. Und das Besondere an diesem Bike ist nicht nur, dass es jetzt irgendwie so ein bisschen anders aussieht hier vorne, sondern natürlich die Pinion, die MGU Motor Gearbox Unit. Also hier ist ein Motor drin und in diesem Falle die 9-fach-Schaltung, alles in einem großen Gehäuse. Und was hier auch das Coole ist, das Ganze ist mit Riemen und dieser Vollfederung kombiniert. Das heißt, man hat ein sehr komfortables System, das aber gleichzeitig sehr laufruhig sein soll und sehr wartungsarm sein soll, weil einfach keine Kette zu schmieren ist. Hier bei diesem Modell ist es dann noch so, bei den P-Cargo-Modellen, dass die Ladefläche nochmal um 5 cm verlängert wurde. Also statt 600 und 800 sind jetzt 650 und 850 mm. Und das sind zwar nur 5 cm, aber die sorgen nochmal für ein deutlich größeres Raumgefühl hier vorne drin. Und sie haben dadurch auch die Möglichkeit gehabt, nochmal einige Details zu verändern. So gibt es jetzt hier für diese normale Kunststoffbox
ein neues Regenverdeck. Das wirkt so ein bisschen schwungvoller als der alte Kids Carrier für das 800er und auch als das alte Regenverdeck. Und das ganze Rad, ja, wirkt genauso wie das alte 800er richtig erwachsen. Ich hatte ja die Version mit der Kettenschaltung da und die hat mir schon richtig gut gefallen, aber das hier, das ist echt ein dickes Ding. Ansonsten sind hier natürlich die ganzen Details des Pinion-Systems. Auf der einen Seite hier die Schalthebel, dann das Display und auch die Bedieneinheit auf der linken Seite. Und Kettler lässt es sich da aber auch nicht nehmen, nochmal weitere Veränderungen umzusetzen. Denn das hier ist das Cargoline Hardtail 600 E-Cargo Belt. Diese Version hat weiterhin den Bosch Cargoline Motor und ist hier mit einem Riemen ausgestattet, der dann zu einer Enviolo-Automatik führt. Das kann jetzt aktuell nicht mit einer Vollfederung kombiniert werden, aber das Bosch-System, das ist natürlich auch etabliert, auch bei Kettler. Das Besondere ist hier diese EPP-Box. Die geht richtig weit über das Vorderrad rüber und nutzt dadurch den Raum wirklich bestmöglich aus. Und hier könnt ihr sehen, hier ist relativ wenig Platz über dem Vorderrad, aber das ist natürlich ein Prototyp und das finale Teil wird nochmal ein bisschen anders aussehen. Aber trotzdem können wir schon mal erahnen, was da in Zukunft von Kettler kommt. Also erstmal hier ein dicker Rahmen, der einmal komplett hier rumgeführt wird. Eine hohe Schulterlinie für die Kindersitze. Und hier könnt ihr schon mal sehen, wie sich Kettler diese Kindersitze vorstellt. Also so EPP-Schalen, Rückenlehnen und auch verstellbare Kopfstützen. Das war ja ein Kritikpunkt, den ich bei dem alten Kids Carrier hatte, dass die Sitze einfach nicht so ausgefeilt waren wie der Rest des Kids Carrier. Aber hier scheinen sie jetzt echt an was Gutem dran zu sein. Und dadurch, dass hier diese Box so flach ist auch in dem kleinen, in dem 600er, eben angenehm viel Platz. Hier oben ist dann noch so ein Sonnenverdeck, damit die Kinder nicht so viel Licht abbekommen, aber das kann man auch verschieben und ganz abnehmen und dann haben die Kinder hier drin eine richtig sonnendurchflutete Kabine. Hier wiederum eine große Frontscheibe, reflektierende Elemente und auch hier so ein Bügel, der dann die ganze Stabilität der Box nochmal erhöht. Das hier ist jetzt noch aus gefrästem EPP, also noch nicht das letztendliche Finish. Und hier sieht es so aus, als wären da noch mal so zwei Klappen, wo man irgendwelche Kleinteile oder so reintun kann. Und natürlich haben wir hier auch wieder diesen höhenverstellbaren und in der Neigung verstellbaren Vorbau, sodass wirklich möglichst viele Leute damit fahren können. Und dann gibt es auch ein neues, kompaktes Longtail-Lastenrad, das Flair LN Belt. Ich habe euch das mal in dem Trends-Video kurz gezeigt. Da war das ganz kurz auf der Kettler-Webseite schon zu sehen, war dann kurze Zeit später wieder runtergenommen, aber jetzt sehen wir es hier auf der Eurobike. Wir haben hier 20 Zoll Stollenreifen, gibt es sicherlich auch mit normalen Reifen, mit normalen Urban-Reifen und einen Riemen in Kombination mit einer Enviolo und dann hier auch so das hauseigene Zubehör von Kettler, so ein Sitz mit einem Griff und dann natürlich einige Möglichkeiten, um hier Kindersitze zu montieren. Bosch, smartes System, niedriger Einstieg, eine aufrechte Sitzposition, die man aber auch mit einem höhenverstellbaren Vorbau deutlich verändern kann. Also hier ein klassisches 20 Zoll Longtail-Prinzip, eines der beliebtesten Lastenradprinzipien. Und hier sieht es auch so aus, als ob Kettler wirklich sich viele Gedanken gemacht hat, um eine möglichst große Stabilität, einen möglichst niedrigen Schwerpunkt zu haben. Und hier diese komplette Verschalung, die ist natürlich auch super, damit alles möglichst sauber bleibt und damit die Kinderfüße auch nicht in die Speichen geraten. Und das Ganze wird dann noch komplettiert, das Cargo-Angebot von diesem 26 Zoll Longtail. Das ist das Quadriga Cargoline. Das ist schon seit längerem auf der Website verfügbar. Hat ein ähnliches Design wie das andere, das 20 Zoll Longtail von Kettler. Und ja, bietet nochmal eine andere Möglichkeit, um eben im Alltag mit einem etwas größeren Rad, mit etwas größeren Rädern auch unterwegs zu sein. Ja, das sind die Neuigkeiten bei Kettler. Am spannendsten natürlich das P-Cargo mit dem neuen Pinion-System. Und ich bin auch mal sehr gespannt, wie nachher die fertigen Boxen auch für dieses etwas größere Rad aussehen werden. Weiter geht's. Gerade mal, mit welchem Rad ich jetzt gerade unterwegs bin. Könnt ihr gar nicht. Es ist ein Kloof. Genau, das Kloof mal mit der manuellen Enviolo. Denn Susanne war nicht ganz so begeistert von dem, was ich da getestet habe, dass mein Testrad so relativ langsam war. Und das könnte natürlich auch so ein bisschen an der Abstufung der Enviolo gelegen haben, mit der ich zufrieden war. Aber das Bike war tatsächlich halt etwas langsamer als das, was auch das Team um Nikolai und was auch Susanne gewohnt waren. Und ich muss sagen,
Wenn man etwas sportlicher unterwegs sein möchte, dann ist tatsächlich die Enviolo, also die manuelle Enviolo, die bessere Wahl. Und am allerbesten wäre natürlich dann die Olof. Aber die ist natürlich nochmal eine ganze Ecke teurer. Aber auch die manuelle Enviolo, die lässt einen nochmal mit etwas mehr eigener Kontrolle hier durch die Gegend fahren. Eine weitere Änderung, jetzt ist der Cargo-Modus. Ich bin sogar nur im Auto, siehst du mal. Der Cargo-Modus ist jetzt über dem Automodus. Das heißt, der Cargo-Modus ist tatsächlich der stärkste Modus, den man auch wählen sollte, wenn man wirklich ganz entspannt irgendwo hinfahren möchte. Aber der Automodus, der ist halt wirklich so adaptiv, dass der eigentlich für die meisten ausreichen sollte. Die größte Änderung aber, und das habe ich euch im zweiten Video zum Testrad angekündigt, ist dieses neue Verdeck, das geschlossene Verdeck mit aufrollbaren Seiten, dass man halt auch bei Regen mit geöffneten Türen fahren kann, damit es drin nicht so stickig wird. Und das komplett transparente Teil bekommt auch noch die Möglichkeit, das hier an der Seite aufzurollen, weil es hat noch hier Verstärkungen in Cordura. Und ja, das kann man damit noch mal etwas variabler nutzen. Und auch, wie ich schon vermutet hatte, in meinem Video hat Susanne das Video gesehen und auch eure Kommentare gesehen. Deswegen sind weitere Taschen und Zubehör für den Innenraum auch nicht mehr in allzu weiter Ferne. Also ich bin mal gespannt, was ich da euch in den nächsten Messen zeigen kann. Jetzt bringen wir es mal zurück. Ich bin jetzt gerade bei Carlos und dieses Bike hier, das Carlos C.1, habe ich ja gerade im Test. Und da wird es auch demnächst das zweite Video zu diesem Fahrrad geben, wie es sich geschlagen hat in den letzten Wochen bei der Radelbande. Aber sie haben hier noch einige weitere Räder, die sie auf ihrem Stand vorgestellt haben. Und zwar auf der einen Seite das C2. Und das kommt jetzt hier mit einer Kettenschaltung. Das hier ist mit der Enviolo ausgestattet und das hier kommt jetzt mit einer Kettenschaltung, ist dadurch nochmal ein bisschen leichter, ein bisschen fahraktiver, bietet aber ansonsten natürlich alles, was das Bike mit der Nabenschaltung ebenfalls bietet. Dann haben wir hier nochmal eine andere Version, eine andere Farbe von diesem Fahrrad und das Ganze noch mit einem etwas kürzeren Heckdesign hier hinten, also einem etwas kleineren Bügel. Ansonsten aber auch das gleiche. Und hier auf der anderen Seite sehen wir das Carlos M1. Das ist ein 24 Zoll Mid-Tail, wenn man so will, also 24 Zoll Räder. Das Ganze etwa so lang wie das C1, aber nochmal etwas mehr dafür ausgelegt, für eventuell größere, schwerere, anstrengendere Untergründe. Kommt hier ohne Federgabel, aber auch mit 2 Akkus und dann hier auch einem langen Gepäckträger, um alles Mögliche darauf zu transportieren. Und dann hier, das sieht natürlich ziemlich cool aus, das Carlos M2 Adventure. Das kommt mit Federgabel, anders als der Bruder ohne Federgabel und hat hier dann richtige Offroad-Reifen. Also das eignet sich dann hervorragend, wenn man häufiger schlechte Wege fahren muss. Kommt hier auch wieder mit 2 Akkus und ist hier sehr gut ausgestattet. Mit einem Supernova-Scheinwerfer mit Fernlicht. Also alles, was man wirklich auch für das Abenteuer braucht, für dunkle Nächte im Wald. Hier mit einer Kettenschaltung und diese Farbe finde ich auch ziemlich schick. Das sieht ja rugged aus. Hier noch ein kleiner Elektrofalter, aber das Highlight auf diesem Stand ist wahrscheinlich dieses hier. Und dieses Fahrrad ist nicht kaputt, sondern es ist ein kompaktes Falt-Long John. Hier von Carlos. Der Akku sitzt hier tief unter der Ladefläche, denn das ist natürlich auch ein Pedelec. Kommt hier mit einem Brose-Motor und der Enviolo und Riemen, hat hinten 20 Zoll, vorne 16 Zoll und ja, richtig schön kompakt. Und kommt dann noch in einer zweiten Version als Single Speed mit einem Barfang-Hecknabenmotor und ebenfalls mit Riemen, so für flache Städte. Und hier kann man auch so einen Klappkorb sehen mit einer richtig großen Tasche hier vorne drin. Also ziemlich coole Ideen, ziemlich coole Konzepte hier bei Carlos. Ich bin jetzt hier bei Hase am Stand und ich habe euch ja schon dieses Bike hier gezeigt. Das Hase Gravid Dust, also der Gravel-Renner mit Ladefläche von Hase, hier auch mit Federgabel und allem drum und dran. Das Video verlinke ich jetzt mal hier oben irgendwo. Aber ich habe ja auch in dem Video gesagt, dass es noch ein weiteres Modell gibt. Und das sehen wir hier. Das ist eher so die City-Variante dieses Bikes. Kommt hier mit dieser Tasche, über die ich gesprochen habe in dem Video, hier mit dem Kindersitz. Das sieht wirklich sehr gemütlich gepolstert aus und das Kind sitzt da drin wie in so einem Rennauto. Sehr spannender Gurt, wie ich finde. Das sieht ziemlich cool aus. Hier mit dem flachen Lenker und auch dann hier mit einem Shimano Steps Motor und diesem Akku eben ausgestattet. Und was wir hier auch sehen, ist dann dieser Gepäckträger hier unten, die Schutzbleche, Avid BB7 Bremsen
Und dann auch hier ein richtiger Heckgepäckträger und hinten das Schutzblech. Also für alle, die ein Gerät suchen, mit dem sie durch den Alltag kommen, gibt es dann hier auch einen richtig breiten Ständer, sodass auch ein Kind hier richtig sicher drin sitzt, wenn das Rad irgendwo steht. Ja, das ist so die Neuigkeit bei Hase, das Hase Gravit City E. Und was man hier auch sieht, ist dieser kleine Gepäckträger, wo man einfach Packtaschen unter die Ladefläche hängen kann. Also hier alle Möglichkeiten einmal nochmal gezeigt, in echt. Und jetzt habt ihr den kompletten Überblick über die Hase Gravit Serie. Hier mit einem Eurobike Award ausgestattet sind zwei sehr interessante Räder. Auf der einen Seite das Monopol. Das ist handmade, handcrafted in France, Swiss designed, ist hier mit einer Pinion ausgestattet und hinten mit einem Mahle X35 Motor. Vorne wird geschaltet, hinten kommt dann der Boost und das Ganze ist natürlich ein sehr verschleißarmes System. Und das ist ein E-Bike, aber den Akku, den sieht man kaum, denn der ist hier unten in dieses Unterrohr integriert worden. Hat dann noch eine sehr interessante Riemenlenkung, die dann hier eben ja, die Lenkarbeit verrichtet. Das heißt, das ist ein wahrscheinlich sehr wartungsarmes System. Ist ein Frontloader-Cargo-Bike hier mit relativ viel Platz. Das ist eine große Eurokiste, 60×40, passt hier vorne definitiv drauf. Und ja, definitiv ein Kandidat in dem eher sportlichen Bereich, wenn man nicht unbedingt Kinder zu transportieren hat, sondern im Wesentlichen Waren oder den Alltag damit bestreiten möchte. Aber dann der zweite Kandidat, das Limotech Trike Cargo Multiplattform. Was Ähnliches habe ich doch irgendwo schon mal gesehen. Denn das Cube Trike sieht ganz ähnlich aus. Das folgt demselben Prinzip. Wir haben hier einen Bosch Cargoline Motor hier unten drin, noch hier in diesem Falle mit dem alten System. Einen großen In-Tube-Akku, eine Federgabel und dann hier eben eine Box, die sich nicht mitbewegt, sondern diese Box bleibt starr und der vordere Bereich, der bewegt sich dann halt wie bei einem normalen Fahrrad. Das Ganze ist trotzdem Hinterrad angetrieben mit erstmal einem Riemen, der hier hinten zu einer Schaltung geht, zu einer Enviolo-Automatik und dann mit einer Kette über ein Differential zu den hinteren Rädern. Die Bremsen sind dann auch hinten zweifach ausgeführt. Für möglichst kurzen Bremsweg ist dann hier noch mit einem Verdeck ausgestattet. Auf jeden Fall eine sehr interessante Geschichte. Ich bin bei Cargo angekommen und Sie haben mir ja schon einmal das Cargo CES gezeigt und in diesem Zuge habe Ich das euch gezeigt. Aber hier auf der Messe haben Sie noch ein paar weitere Räder zu zeigen. Auf der einen Seite hier das blaue mit so einem zusätzlichen Front Rack, ein Extended Front Rack. Das ist jetzt noch ein Prototyp, aber der wird die Nutzbarkeit hier vorne nochmal deutlich erhöhen. Kann nach wie vor 18 Kilo ab, aber hat halt einfach mehr Platz und hier ein kleines abschließbares Fach, wo man dann Schlüssel oder alle möglichen anderen Dinge reintun kann. Ist dann hier auch noch mit einem Gurt ausgestattet, der sich dann einfach festschnallen lässt. Mit einer Hand ist sowas immer ein bisschen schwierig. So, jetzt sitzt er einfach hier fest und dann passt halt so eine große Tasche, zum Beispiel eine Sporttasche, einfach hier vorne drauf und hier unten ist dann immer noch Platz. Hier dann noch so ein paar weitere Anwendungsmöglichkeiten mit einem schönen Korb mit MIG-HD-Halterung oben drauf. Der sitzt auch richtig schön fest. Eine Kiste unten drin und es gibt noch weiteres Zubehör. Nämlich einmal eine kleine Tasche, die diesen Raum ausnutzt, der vorher einfach frei war. Da kann man natürlich eine Schlosskette reintun, ein Schloss, eine Buddel, was auch immer. Und dann gibt es hier auch ein kleines Regencover, damit das Bier auf dem Weg nach Hause einfach nicht nass wird. Sinnvoll. Und hier sehen wir dann noch die Version mit dem Riemen. Auch hier das Besondere, dass hier hinten keine Rahmenöffnung ist, um diesen Riemen durchzuziehen, sondern dass er hier über eine Führungsrolle geleitet wird, so wie wir das auch bei anderen Rädern schon gesehen haben. Dadurch kann natürlich eine hohe Rahmenstabilität gewährleistet werden und ja, hier muss nicht irgendwas aufgeschnitten werden. Und es sieht insgesamt auch sehr schick aus. Und auch fürs FS200 gibt es ein paar Neuigkeiten. Einmal nämlich so eine riesige Schüssel, wollte ich gerade sagen, das ist eigentlich eine Tasche. Die lässt sich dann hier einhängen, lässt sich auch im Stück einfach rausnehmen. Und es gibt noch einen kleinen neuen Organizer, der sich hier vorne einfach dran schrauben lässt. Hier lässt sich dann so eine kleine Flasche reinstellen für die Kinder, noch Kleinkram und hier findet noch etwas größeres Platz. Also damit, wenn man hier dieses Tablet nicht hat, aber dann trotzdem noch Platz ist, um irgendwelche kleineren Sachen zu verstauen und die dann nicht in der Box umherschwirren. Ja, das sind die Neuigkeiten bei Cargo hier auf der Eurobike 2023. Jetzt ist mal ein richtig schönes Sandwich bei Benno, ein Cappuccino and good company.
Oh yeah! Riso Müller zeigt hier auf der Eurobike 2023 nichts Neues im Cargo-Bereich, aber sie haben mal so ein bisschen aufgebaut, was man mit den Rädern alles machen kann. Wir haben jetzt ja gerade das hier in einer ganz ähnlichen Konfiguration. Das hier finde ich ganz interessant, hier bei den Urban Icky sitzen, dass man da diesen Unterbau abnehmen kann. Das ist natürlich super, wenn man dann hier noch eine Tasche und so dranhängen möchte. Aber hier passt halt auch ein Kasten Getränk drauf. Hier kann man bei dem Multicharger jetzt natürlich immer noch ein Fahrrad dranhängen, und so wie mir das aussieht, passen jetzt auch größere Fahrräder rein, weil man diese Schiene hier ein bisschen nach hinten ziehen kann. Das finde ich ganz interessant. Das hatte ich bei dem Testrad damals noch nicht. Und dann natürlich hier das Riso Müller Paxter 70, doch mit einigen interessanten Details, wie ich sie gerade sehe. Auf der einen Seite hier mit dem neuen Bosch ABS. Und das ist ein klares Zeichen dafür, dass es das Paxter dann jetzt auch mit dem smarten System gibt. Und hier sehen wir die LED-Remote, das Intuvia 100 Display, dann die neuen Magura MTC-Bremsen, die dann natürlich auch für ABS geeignet sind. Und zusammen mit den Smart Zen Plus Reifen und der Vollfederung dürfte dieses Rad, gerade auch wenn man Offroad unterwegs ist, ziemlich gut funktionieren. Ich bin jetzt gerade bei Maniac Insane und das habe ich euch schon mal auf der Cycling World 2022 gezeigt. Auf jeden Fall haben sie noch ein paar Veränderungen hier umgesetzt in ihrem Fahrrad, aber die Grundform ist immer noch gleich. Es handelt sich hier um Carbon Long John Lastenräder in zwei Rahmenlängen, einmal 600 mm, einmal 800 mm, hier mit einer richtig schön breiten Ladefläche. Die ist hier mit so Raummaterial ausgestattet, damit Dinge nicht hin und her rutschen, und hier mit Airline-Schienen, um einfach Dinge darauf befestigen zu können. Also der Haupteinsatzzweck ist tatsächlich der Transport von Lasten. In diesem Fall eine Kinderbox könnte man sich natürlich im aktuellen Stadium selber bauen. Und es gibt es auch mit einer Carbongabel hier vorne oder mit einer Federgabel und auch mit Motor und ohne Motor. Wobei die kurze Version immer ohne Motor kommt. Dafür kommt die große Version, kann man sich auch mit einem Motor ausstatten lassen. In diesem Falle mit dem Neodrives Hecknabenmotor. Der Akku ist dabei, hier unter der Ladefläche versteckt, also hat auch eine gute niedrige Position für ein gutes Fahrverhalten. Und hier ist wirklich alles auf Leichtbau getrimmt und gute Bremsen, hier sportliche Reifen und auch eine sportliche Geometrie. Die kann man jetzt wieder sehen. Also auf jeden Fall sind das sehr, sehr schöne Räder auf jeden Fall, und die sind wirklich sehr leicht durch das gewählte Material. Also man kann dieses Fahrrad, wenn es vorne, wenn man groß genug ist, einfach mit einem Arm anheben. Und das ist wirklich für so ein großes Fahrrad, das auch viel ab kann, kein großes Gewicht. Und ich wollte das immer schon mal fahren. Und das mache ich jetzt auch. Ich habe eine sehr sportliche Sitzposition. Kann man jetzt vielleicht so in der Seitenansicht ein bisschen sehen. Ich muss mich natürlich weit nach unten beugen. Wenn ich jetzt größer wäre und das mein Rad wäre, würde ich wahrscheinlich den Lenker noch mal etwas höher stellen oder so einen BMX-Lenker dran bauen. Aber wir fahren jetzt einmal mit einer Runde und ich schwitze mich richtig voll. Also das Coole an solchen leichten Lastenrädern ist natürlich, dass man sie auch super einfach schieben kann, selbst mit Gewicht drauf. Dürfte das kein Problem sein. Und los geht's. Durch das geringe Gewicht lässt man auch den ein oder anderen Rennradfahrer hinter sich. Nur S-Pedelecs, so schnell ist man nicht. Wuhu. Die Seilzuglenkung macht auch eine gute Arbeit. Die ist sehr angenehm abgestimmt, sportlich, nicht zu direkt. Und das Bike, das will rennen. Und auch beim härteren Bremsen verzieht sich der Rahmen nicht und da wackelt nichts. Also das ist ein richtig gutes Ingenieursprodukt. Jetzt geht's mal wieder zurück. Rethink Your Mobility, und ich habe euch die Räder von Rethink schon bei den letzten Messen immer so ein bisschen gezeigt. Und auch das
Truck steht jetzt hier in einer ziemlich finalen Version und mit einigen coolen Ergänzungen noch. Auf der einen Seite haben wir noch eine Prototypen-Sitzbank für 2 Kinder, die sich sowohl in dieser Richtung als auch in der anderen Richtung montieren lässt. Und auch, das hier finde ich ziemlich gut. Also so ein Kofferraum hier vorne nochmal drauf, halbe Eurobox Maße, also 30 x 40 cm, um ja, hier vorne nochmal was drauf zu laden. Ein Bauraum, der bei vielen Long Johns gar nicht mehr genutzt wird. Und das Besondere ist halt am Rethink, es ist komplett aus Holz gefertigt. Also wirklich von der Box über den Rahmen. Das Einzige, was nicht aus Holz sind natürlich Komponenten und die Gabel hier vorne, die ist aus Stahl. Aber ich bin mal sehr gespannt, dieses Rad demnächst dann auch mal durch den Radelbande-Testparcours zu führen. Ja, Rethink auf der Eurobike 2023. Schönes Fahrrad. Your truck is stupid. Ich bin jetzt hier gerade bei Maximilian angekommen und das Dreirad mit der Neigetechnologie habt ihr vielleicht schon mal auf dem Kanal gesehen und sie haben es jetzt noch um einiges weiterentwickelt mit verschiedenen Sitzmöglichkeiten. Und hier haben wir jetzt mal die große Ladefläche ausgeklappt oder das einfach so umgebaut, dass man eben große Wasserkisten, große Gegenstände hier einfach draufladen kann. Aber das Maximilian, das wächst auch mit, denn hier lässt sich diese kleine Sitzbank hier vorne reinsetzen und dann können eben kleine Kinder, wenn ich das hinbekomme, genau, dann können hier kleine Kinder ganz einfach drin sitzen mit Dreipunktgurten, einer hohen Rückenlehne und Seitenpolstern hier. Das sieht sehr schick aus und wenn die Kinder dann größer werden, dann baut man das einfach um und hat dann hier einen Sitz, wo auch Erwachsene einfach drauf sitzen können. Aber allerdings auch Kinder hier mit einem Dreipunktgurt oder halt ein Erwachsener kann sich hier mit einem Beckengurt anschnallen. Und hier unter diesem Sitz ist dann auch immer noch ein bisschen Stauraum und auch hier vorne gibt es eine kleine Klappe. Und besonders ist jetzt hier an dem neuen Bike, dass sie auch komplett neue Bremsen von Fahrwerke haben, die sehr kraftvoll sind. Gerade wenn man mit einem Erwachsenen unterwegs ist oder mit 2 Erwachsenen, dann ist dieses Bike natürlich ziemlich schwer. Busch-Müller Beleuchtung aus Deutschland, der Rahmen wird komplett in Deutschland gefertigt. Sie haben ein aufwendiges Fahrwerkssystem hier vorne drin mit Federung. Und dann hier auch ganz spannend mit der Rohloff. Ich werde aber gleich ein anderes Rad fahren. Aber sie haben jetzt auch die Option auf 3x3. Und das ist natürlich ebenfalls eine Schaltung, die in Deutschland hergestellt wird. Finde ich ziemlich cool. Und den Sachs RS Mittelmotor. Und jetzt haben sie noch was Neues, dass das Maximilian wirklich ganzjahrestauglich macht. Nämlich ein richtiges Regenverdeck. Hier passen ohne weiteres auch 2 etwas größere Kinder rein, die dann geschützt vor äußeren Einflüssen einfach durch die Gegend gefahren werden können, trotzdem viel sehen, viel mitbekommen und man kann trotzdem auch gut mit ihnen kommunizieren. Hier hinten sitzt es auf einem festen Rahmen drauf, also das ist hier wirklich fest und trotzdem ist natürlich die komplette Lenkung freigängig. Und ich möchte jetzt einfach noch mal wieder so eins fahren. So, ich darf jetzt eine kleine Runde im Maximilian drehen, hier mit Beladung hier vorne drin. Also dann weiß ich auch ziemlich gut, wie es sich fährt, mit ziemlich viel Last drin. Das Besondere an diesem Bike ist die Federung und der Neigemechanismus und das Coole ist auch, das Rad kann auch vollkommen geneigt einfach stehen bleiben. Wir legen jetzt aber mal los. Ja, der Sachs RS-Motor, der liegt immer schon gleich richtig los und eine sehr aufrechte Sitzposition, sehr angenehm, guten Überblick über den Verkehr und man sieht hier auch, wie das Fahrwerk von diesem Bike arbeitet. Also auch hier über unebene Stellen fährt es sich sehr sanft rüber, es vibriert nicht. Das finde ich ziemlich cool. Und auch die langsame Fahrt gelingt richtig gut. Also wenn man mal so ein bisschen im Verkehr stehen bleiben muss oder stecken bleiben muss, dann gelingt das gut. Aber wenn man Geschwindigkeit braucht, dann ist der Motor da und beschleunigt dann echt gut nach vorne, selbst mit Beladung. So, auch beim Schieben fällt sich das sehr angenehm. Ich glaube auch, dass sie so ein bisschen was, also es fühlt sich so an, als ob sie ein bisschen was an der Lenkgeometrie nochmal geändert haben, denn es lenkt sich tatsächlich sehr angenehm, sehr eingängig.
wackelt nicht irgendwie hin und her, sondern ist tatsächlich sehr gut gedämpft. Von der Lenkung her und auch von der Neigung. Das ist ziemlich intuitiv. Und weiter geht's. Okay. Okay, da waren dann die Grenzen. Wenn man sich zu stark in die Kurve neigt und dann hier noch so eine Steigung hat, da ging es dann gerade nicht weiter. Da muss man so ein bisschen die Geschwindigkeit anpassen, aber sonst. Auch höhere Geschwindigkeiten macht die effiziente 3x3-Narbe natürlich richtig gut mit. Ich bin jetzt hier im 7. Gang. Die ist gut abgestimmt, sodass man auch dank des Motors eine sehr niedrige Trittfrequenz haben kann. Ja, wirklich sehr, sehr gut abgestimmt. Macht richtig Spaß. Man kann so ein bisschen mit dem Oberkörper arbeiten und sein, wie beim normalen Fahrrad im Grunde auch, und wie beim normalen Long John das Ganze steuern, hat aber natürlich noch einen größeren Sicherheitsaspekt. Durch die 3 Räder, die insgesamt da sind, die Bremsung noch mal besser, die Fahrstabilität und auch die Traktion vorne natürlich noch mal eine ganze Ecke besser. Ja, tolles Rad, das Maximilian. Und ich bringe es jetzt einfach mal wieder zurück. Und wir sehen uns gleich beim nächsten Hersteller. Bei Easy bin ich jetzt. Und Easy hat nicht nur Kompakträder, sondern auch Cargo-Bikes. Und das natürlich in Easy Fashion. Alles trotzdem ziemlich kompakt. Hier haben wir aber trotzdem eine 60 cm lange Ladefläche. Und hier könnt ihr die neue Easy-Kabine sehen. Das ist ein komplett neues Konzept. Easy hat sich zwar lange Zeit gelassen, aber dafür jetzt eine Kindersitzmöglichkeit gebaut, die wirklich alles abdecken soll und die auch sehr variabel sein soll, wie wir das jetzt hier sehen. Sowohl für den Transport von Kindern als auch für Hunde, als auch für den Einkauf soll sich diese Box eignen. Und eins der besonders coolen Features wird uns jetzt gezeigt. Das ist nämlich hier die Tür, die sich mit der Fernbedienung entriegeln lässt. Und dann können eben Hunde und Kinder hier ganz einfach einsteigen. Und wenn man sie schließen möchte, dann kann man einfach mit Schwung die zumachen und die Tür ist verriegelt. Das finde ich ist eine ziemlich coole Idee. Und auch die Sitze, die sehen echt vielversprechend aus. Hier mit EPP-Sitzschalen, die sich aber auch sehr leicht einfach entfernen lassen. Und dann hier diesen hohen Rückenlehnen, höhenverstellbaren Gurten, die auch in der Breite etwas breiter werden. Und hier dann ein richtig dicker Überrollbügel. Ja, für eine möglichst große Sicherheit der kleinen Passagiere. Aber eins der Kernfeatures ist ein anderes. Und zwar seht ihr hier unten vielleicht, da steht Pinion. Denn Easy hat mit Pinion zusammengearbeitet und einige Räder hier stehen, die mit der neuen MGU ausgestattet sind. Also mit der Motorgetriebeeinheit. Und das räumt das hinten hier natürlich um einiges auf. Aber das soll ein richtig krasser Motor sein, eine richtig krasse Schaltung. Ich bin es selber noch nicht gefahren. Mal sehen, ob ich das gleich im Anschluss werde machen können. Und wenn man sich das Rad nochmal ohne diese Box anschauen möchte, dann sehen wir das hier. Das ist die kürzere Variante mit 40 cm Ladefläche. Erinnert an das Bike, das ich selber auch mal getestet habe. Da passt diese große Box nicht drauf, aber hier lassen sich natürlich irgendwelche Euroboxen einfach drauf montieren. Hier gibt es einige Montagepunkte, um alles Mögliche drauf zu montieren. Und dieser ganze Rahmen ist wirklich schick geworden, schick gestaltet worden. Und dann auch hier ist diese MGU wirklich sehr gut integriert. Also Easy mit einem schönen Cargo-Konzept hier auf der Eurobike 2023 und ich hoffe, dass ich diese Räder auch mal werde testen können. Ich bin jetzt hier gerade an einem sehr reduzierten, sehr clean Stand vorbeigekommen von Zanzotti und das ist ein Designstudio, die dieses Bike hier designt haben. Das Made Cargo Bike, das geistert schon seit einiger Zeit jetzt durch Social Media. Das hier ist jetzt noch ein Prototyp, ein ziemlich früher, da fehlt noch einiges, was nachher in der Serie zu sehen sein wird. Aber sehr interessant ist natürlich dieses reduzierte und auch modulare Design. Wir haben hier einen Mittelmotor mit einer Enviolo, also schon mal klassisches Antriebsprinzip, ein 24 Zoll Hinterrad, 20 Zoll vorne, dann diese LED-Lichtleisten, die einmal rumgehen und dann hier eine Box, jetzt hier ausgestattet mit 2 Kindersitzen, hier natürlich doch in diesem Prototypenstatus ohne Gurte etc. Aber man kann schon ziemlich gut sehen, wo das Ganze hingehen soll. Es wird mehrere Versionen geben davon. Auf der einen Seite so eine Familienversion, richtig mit einem Regenverdeck. Auf der anderen Seite aber auch eine geschlossene Variante für Lieferdienste oder ähnliches oder Gewerbetreibende. Oder auch für Leute, die einfach
keine Kinder im Alltag mitnehmen müssen. Soll es ja auch geben. Und dann sieht man hier noch das klassische Cockpit, also alles relativ normal. Aber was halt alles andere als normal ist, ist dieses coole Design. Und ja, ich bin mal sehr gespannt, in welche Richtung das Made Cargo Bike noch gehen wird, wann es verfügbar sein wird. All diese Informationen, die kommen natürlich nach und nach zu einem Made Instagram-Kanal in eurer Nähe. Ich bin bei MonoQ Performance und sie versprechen nichts weniger als die Revolution bei den Fahrradanhängern. Und tatsächlich muss man sagen, die sehen sehr spannend aus und alles anders als alles andere, was ich im Anhängerbereich bisher gesehen habe. Wir haben hier eine Carbon-Monocoque-Konstruktion. Das heißt, das ganze Teil hier ist aus einem Stück gefertigt und wir haben dadurch eine sehr hohe Stabilität. Oder der Anhänger hat dadurch, nicht wir, der Anhänger hat dadurch eine sehr hohe Stabilität. Und wenn man hier auch reinguckt, da gibt es erstmal zwei Möglichkeiten. Einmal ein Fliegennetz und auf der anderen Seite ein Regenverdeck, sodass die Kinder auch bei Schiedwetter richtig schön trocken und sauber bleiben. Und wenn man hier reinguckt, dann sehen wir richtige Sitzschalen mit Racing-Gurten, einem guten Verschluss und hier das richtig schön gepolstert mit dieser Steppenart. Sieht so ein bisschen aus wie im Bugatti. Tatsächlich hat das Ganze so ein bisschen Bugatti-Form, auch mit der blauen Farbe. Finde ich ziemlich schick. Gibt es in verschiedenen Ausstattungskonfigurationen und hat ein paar Dinge, die andere Anhänger nicht haben. Zum Beispiel lässt es sich hier mit einer Sitzheizung konfigurieren. Dann hat es hier unten ein Fahrwerk, das automatisch ausfährt. Bei dem anderen kann man das hier nochmal etwas besser sehen. Das fährt automatisch raus, hat dadurch halt auch einen Akku innen drin integriert und eine sehr intelligente Belüftung. Hier oben seht ihr die Abluftöffnungen und hier drin befindet sich so eine Schublade mit einem Kofferraum. Hier ist dann dieser Motor für das Fahrwerk und hier unten seht ihr dann die Belüftungsöffnung. Hier wird Luft eingesaugt von unter dem Anhänger und wird dann über die Seitenwände in die Kabine geleitet und kann dann hier oben wieder austreten. Und dadurch haben die Kinder immer frische Luft, ohne dass sie einen Luftstrom haben in der Kabine. Also ein echt intelligentes Design aus dem Rennfahrzeugbau. Und ansonsten natürlich auch alles, was man für so einen Anhänger braucht. Eine hydraulische Scheibenbremse, um ihn festzustellen und auch im Schiebebetrieb einfach bremsen zu können. Und hier ist dann ebenfalls noch eine Einzelradaufhängung drin, wodurch der ganze Anhänger auch bei unebenem Unterboden sehr gut gefedert sein sollte. Also sie haben ein sehr interessantes Konzept. Der Anhänger wird natürlich etwas teurer sein. Aber ich bin sehr gespannt, wie die im Markt eintreten. Es ist auf jeden Fall sehr interessant und könnte ein Benchmark sein für alle anderen Anhänger, die in den nächsten Jahren auf den Markt kommen. Also hier, die Anhängerrevolution von MonoQ Performance. Oh ja, eine kleine Fahrt mit dem Ginko zur Abwechslung. Jetzt mit dem Brose-Motor, sehr sportliche Geometrie, aber richtig viel Platz hier unten drin. Und ich werde gleich auch noch mal bei dem Stand von Ginko vorbeischauen, denn die haben natürlich auch noch ein paar Zubehöre und zwei weitere Bikes, die sie uns zeigen können. Aber das Ginko ist halt mittlerweile schon ein echter Klassiker in dem Bereich der leichten und schnellen Cargo-Bikes. Es passt viel hier vorne drauf, gerade für den Bereich für Reisen zum Beispiel, aber auch für Alltagseinkäufe. Und dann diese sportliche Geometrie, diese lange Form. Und dann hier auch mit richtiger Offroad-Bereifung hinten und auch vorne mit 28 Zoll. Also fühlt sich sehr natürlich an, kommt auch wirklich durch das große Vorderrad wirklich überall rüber. Ist jedes Mal eine Freude, dieses Bike zu fahren. Also allein von den Looks gefällt mir das schon richtig gut. Auch wenn es vielleicht für meinen Alltag momentan nicht so passend ist. Aber vielleicht später irgendwann mal. Der Brose-Motor, der schiebt das Rad auch aus größerer Übersetzung richtig gut nach vorne. Ist aber tatsächlich realistischerweise nicht notwendig bei diesem leichten Cargo-Bike. Aber macht schon echt Laune und auch hier mit 30 km/h ohne weiteres an allen vorbei. Da ist man dann schon längst aus dem Bereich des Motors wieder raus, einfach durch diese sportliche Sitzposition. Macht es echt Laune. Gucken wir uns jetzt mal den Stand an. Okay, jetzt sind wir drin bei Ginko und das ist schon mal
sehr, sehr spannend. Sie haben einfach so ziemlich jedes Rennen des Cargo Cups gewonnen mit ihrem schnellen Bike. Und hier sehen wir auch mal zwei Fahrräder, die natürlich so das ganze Spektrum so ein bisschen abbilden sollen. Einmal mit Motor und einmal ohne Motor. Und, ihr habt danach gefragt, mit einer großen Tasche. Die Farbe hier finde ich persönlich auch mega. Die große Tasche, genau, hier mit der Möglichkeit, so kleine Gegenstände vom Sattel aus erreichbar zu machen. Und dann ist hier richtig schön viel Platz. Hier sind so reflektierende Streifen dran. Der große Frontständer, mit dem das Rad wirklich sicher steht. Und hier drin ist dann richtig viel Platz, zum Beispiel für so ein aufblasbares Boot oder so. Auf jeden Fall auch hier mit Planmaterial auf der Innenseite, das heißt komplett wasserdicht für die richtig große Radreise. Super geeignet und natürlich passgenau für den Ginkgo-Rahmen gedacht. Und ein zweites Rad noch, so eine Art Gravel-Version des Ginkgo hier mit einer elektronischen Access-Schaltung, hier schon mit der neuen Transmission, also ohne Ausfallende, sondern hier mit dem SRAM, wie heißt das noch? Unified irgendwas, UDH Ausfallende, genau so heißt das, sodass das Schaltwerk hier wirklich direkt mit dem Rahmen verschraubt wird und das Ganze eine sehr stabile Einheit ergibt. Elektronisch und kabellos geschaltet, hier mit DT Swiss Carbonfelgen, einem Dropbar ausgestattet für richtig schnelle Gravel Rides, bei denen man einfach noch ein bisschen mehr mitnehmen muss, als einfach nur eine Arschrakete. Jetzt schauen wir mal bei der Fahrradfabrik in Fürth vorbei. Und zwar beim Metz. Ich habe ja momentan das E-Packer XL, so ziemlich genau dieses Fahrrad im Test. Und hier auf der Eurobike 2023 zeigen sie noch ein paar Ergänzungen. Auf der einen Seite die großen seitlichen Packtaschen hier mit einem reflektierenden Metz-Logo, die mit einem Clickfix-System einfach anstecken lassen. Haben hier noch so einen kleinen Reißverschluss, den ich gerade zugemacht habe. Jetzt ist er geöffnet, da kann man reingucken und natürlich auch hier so ein Rolltop. Und da ist dann richtig schön viel Platz. Und das Coole ist natürlich, diese Taschen ließen sich auch mit dem Clickfix-System an andere Fahrräder bringen. Nicht nur an dieses Metz-Fahrrad. Und das ist dann ziemlich komfortabel, falls man ab und zu auch mal Fahrräder wechseln möchte. Dann nimmt man die Taschen dann einfach mit. Das finde ich ziemlich cool und lassen sich dann auch einfach umhängen. Und was natürlich auch hier auffällig ist, dieser Bauraum hinter dem Akku, der wird jetzt hier von einer Haberland-Tasche, das ist der Hersteller der Taschen, genutzt. Hier ist dann richtig schön viel Platz drin. Das ist jetzt hier noch ein Prototyp. Hier kann man noch ein bisschen reingucken. Also hier ist dann ordentlich viel Platz, um auch diesen Bauraum zu nutzen hinter dem Akku. Das gefällt mir ziemlich gut. Aber Metz hat hier an diesem E-Carry noch eine andere Neuigkeit, und zwar deren Verleihsystem. Metz möchte auch mit einem eigenen Verleihsystem oder ein Anbieter von Verleihsystemen sein und hat hier dann diese Basisstation gebaut mit so einem Schnüffel. Damit kann das Rad dann hier eingesteckt werden, kann geladen werden und wird dann gleichzeitig abgeschlossen. Und es gibt halt die Möglichkeit, dann dieses E-Carry oder auch andere Metz-Räder in ein Verleihsystem zu integrieren. Das ist jetzt ebenfalls ein Prototyp, aber sieht auf jeden Fall schon mal sehr spannend aus. Denn das Thema Sharing ist natürlich gerade für Kommunen, wo eine gute Fahrradinfrastruktur ist, wo auch mehr Leute aufs Fahrrad kommen sollen, wirklich sehr interessant. Was wir hier auch sehen, das habe ich euch in diesem Video zu diesem Bike auch schon gezeigt, ist hier dieses MTS, das Metz-Transportsystem. Und hier sehen wir nochmal zum Beispiel einen weiteren Gepäckträger, der sich jetzt bei dem E-Packer XL nicht vorne montieren lässt, weil er hier an der Seite einfach zu weit runter geht. Aber hier sehen wir halt, hier hinten können auch 30 Kilo draufgeladen werden, dank dieses schnell wechselbaren Gepäckträgers. Also ich bin mal gespannt, wie das E-Packer auch in den nächsten Wochen so seinen Dienst tun wird. Und ihr werdet es dann in dem zweiten Video auf dem Radelbande-Kanal sehen. Aber das ist jetzt Metz auf der Eurobike 2023. Dust zeigt auf der Eurobike 2023 ihr Serienbike, ihr ETA. Und das hat sich im Vergleich zum letzten Jahr schon ein bisschen geändert. Wir sehen hier immer noch eine Prototypen-EPP-Box. Die wird natürlich demnächst noch ein besseres Finish bekommen. Aber hier drin sehen wir schon mal, dass es echt viel Platz bietet. Hier mit einer gemütlichen Polsterung aufwarten kann. Hier ist so ein richtig
schönes Kissen, wo dann Kinder auch dann angegurtet sitzen können. Aber hier hinten hat sich einiges geändert. Erstmal sind sie auf einen normalen Ständer gegangen. Im letzten Jahr hatten sie noch diesen Teleskopständer, der hier aus einem großen Bügel rausgekommen ist. Und auch dieser Bügel wurde jetzt etwas reduziert. Sie haben hier Aluteile wieder eingesetzt, die aber auch in einem Gussverfahren hergestellt wurden und natürlich dann dem ganzen Rad diese Struktur geben. Und auf der Vorderseite sieht man dann auch dieses schöne Teil, wo die Seilzuglenkung drin versteckt ist. Das hier ist schon aus Kunststoff und das hier ist weiterhin auch aus Aluminium. Und das Besondere bei DUS ist auch, dass alle diese Teile in Frankreich hergestellt werden. Also sie legen Wert auf eine lokale Produktion, kommen dann mit verschiedenen Motoren und Schaltungsoptionen hier mit Shimano-Motor und der Shimano Q's Kettenschaltung mit dem Link-Glide-System, also gerade auch für E-Bikes sehr gut ausgestattet. Und hier auf der anderen Seite können wir noch mal einen etwas besseren Blick auf dieses Rad werfen, weil hier die flache Ladefläche montiert ist. Hier sind 850 mm in der Länge, also richtig viel Platz und 600 mm in der Breite, sodass hier zwei reguläre 60x40 Euro Boxen ohne weiteres draufpassen, können hier einfach verzurrt werden und dann kann auch Gewerbebetriebe eben mit richtig viel Ladung oder auch die Privatperson wirklich große Gegenstände nach Hause transportieren. Das Besondere bei DUS ist auch, dass sie jetzt in Frankreich mit Toyota zusammenarbeiten. Die Räder haben dann eine eigene Farbe und hier noch einen etwas anderen Sticker, denn interessanterweise ist dieses Aluminiummaterial aus recyceltem Aluminium. Und zwar wird das und das ist der Witz an der ganzen Geschichte, alten Autoteilen gewonnen. Genau, aus alten Autoteilen werden jetzt Fahrradrahmen für DUS Lastenräder, die dann auch noch in Toyota-Autohäusern verkauft werden. Also man sieht, der Einfluss der Automobilindustrie ist hier auch im Fahrradbereich immer wichtiger. Die Großen wollen jetzt auch im Fahrradbereich mitmachen, weil es einfach ein Zukunftsmarkt ist und DUS spielt das einfach perfekt mit. Aber das Schöne ist, auch das V2 bleibt weiterhin im Programm, der absolute Klassiker von DUS. Und natürlich auch das LT, was ich im letzten Jahr in 2022 in einem längeren Test hatte und was mir auch sehr gut gefallen hat. DUS auf der Eurobike 2023. Jetzt geht's weiter. Bei Omnium ist richtig was los. Ein seltener Gast auf solchen großen Messen ist Omnium, aber sie haben jetzt hier ein ganz besonderes Bike, denn dieses Bike soll beim Silk Road Mountain Race mitmachen, ein Extremrennen, und dafür ist dieses Omnium aus Titan ausgestattet. Erstmal hier eine richtig coole Farbe hier, Carbon hier vorne auf der Ladefläche und dann natürlich auch hier ausgestattet mit Trickstuff Bremsen, also das Beste, was man so in diesem Bereich kriegen kann. Schön hier Pringles für die Ernährung unterwegs, Brooks Taschen, um allen möglichen Kram mitzunehmen. Und dann auch hier die Ingrid-Kurbel, eine der schönsten Teile, die man momentan im Fahrradbereich kaufen kann. Also finde ich sehr, sehr schick. Vorne mit Nabendynamo ausgestattet, 4 Kolbenbremsen rundherum und natürlich richtig fette Reifen, damit man auch auf unebenem Gelände super vorankommt. Wie gesagt, das ist jetzt ein einzigartiger Aufbau für das Silk Road Mountain Race. Aber Omnium hat natürlich auch alle anderen Modelle hier ausgestellt. Einmal das CXC, so das Alltagsrad, das Minimax hier in einer besonderen Ausstattung, auch wiederum mit Mountainbike-Reifen. Und sie zeigen auch die neuen Farben hier für 2024. Dieses Mintgrün, das so leicht changiert ins Blaue, das sieht sehr, sehr schick aus. Mit Shimano Steps, EP8 Motor, einer Nexus 5 hinten dran und hier voller Möglichkeit, um sowohl ein Kind als auch einiges an Ladung mitzunehmen. Das hier sieht mir ganz stark nach 40 x 60 cm aus, also Eurobox-Größe hier vor dem Kind. Das heißt, man kann richtig viel mitschleppen und hier an der Seite noch so ein bisschen Platz für Tüdelkram. Und auch ein beliebtes Fahrrad, gerade im urbanen Raum, ist hier das Mini. Auch hier wiederum die Farbe in diesem Purple mit diesem Glitzereffekt, den goldenen Omnium-Schriftzug und dann auch natürlich alle Räder von Omnium mit und ohne Motor erhältlich. Das ist wirklich sehr schick. Omnium auf der Eurobike 2023. Das hätte ich auch nicht gedacht, dass ich das mal miterlebe. Und einen letzten kurzen Einblick hier in das E-Dog. Das Serienmodell ist jetzt hier auf der Eurobike zu sehen. Vom Chaik
Genau, das Chike, das habe ich euch im letzten Jahr einmal gezeigt, beziehungsweise der Manuel von Chike hat uns einmal durch das komplette Chike E-Dog durchgeführt und das ist jetzt hier die Serienversion in einem schönen Material hier mit viel Belüftung drin und Pfiffi sitzt auch wieder drin und ist happy. Das ist dann hier noch ausgekleidet, da kann noch eine Matte reingelegt werden, ist schön stabil. Der mit Hundi ist richtig schön gemütlich hat hier. Und ich muss jetzt weiter. Mein Zug kommt gleich. Also, das war's für dieses Video von der Eurobike 2023. Ich bin jetzt auf dem Weg nach Hause. Es waren 5 sehr ereignisreiche Tage. Es hat sehr viel Spaß gemacht. Wir haben wahnsinnig viel gesehen, aber ich weiß auch, dass wir längst nicht alles gesehen haben. Trotzdem schreibt jetzt mal eure Gedanken, eure Fragen, eure Kommentare unten in die Kommentare. Lasst einen Daumen nach oben da, wenn euch das Video gefällt. Und wenn ihr dabei sein wollt, wenn die Radelbande das nächste Mal auf Tour ist, dann abonniert den Kanal. Und demnächst wieder mit normalen Reviews. Tschüss. Bis dann.